Die Vision von Sticker Stars lautet: Wir ermöglichen individuelle Sammelerlebnisse für jede Gemeinschaft. Seit 2012 haben wir über 800 Sticker-Projekte mit Vereinen und Feuerwehren umgesetzt, zumeist im lokalen Umfeld. Heute aktivieren wir mit unseren Kampagnen ganze Städte. Die Kampagne Lübeck klebt versetzt die ganze Hansestadt ins Sammelfieber. Die 12 teilnehmenden Märkte statten über einen Aktionszeitraum von 10 Wochen 9 Amateursportvereine und ihre rund 2200 Mitglieder von der Kreisliga bis zur Oberliga mit eigenen Stickern und individuellen Sammelalben aus. Für dieses Vorhaben hat Sticker Stars 640.000 Sticker und 2500 Alben produziert. Nach nur einer Woche waren bereits 38% der produzierten Päckchen vergriffen. Gemeinsam sorgen die teilnehmenden Vereine und Märkte für maximale Aufmerksamkeit. Geteilt wird die Begeisterung über die außergewöhnliche Aktion nicht nur von den lokalen Medien, wie zum Beispiel Radio Lübeck, sondern auch von den SammlerInnen unter dem Hashtag Lübeck klebt auf Facebook und Instagram. So manch ein Stickerstar berichtete seinen Followern sogar über eine Begegnung der besonderen Art. Die einzigartige Aktion sorgt in den teilnehmenden Märkten dank vereinsindividueller Werbematerialien für Aufmerksamkeit über die Vereinsgrenzen hinaus. Im Zuge der Kampagne haben sich Rewe und Sticker Stars etwas Besonderes einfallen lassen. Neben 2 Euro pro verkauftem Album erhält jeder Verein die Chance, seine Vereinskasse um weitere 500 Euro aufzubessern. Dazu müssen die Mitglieder 200 Sondersticker, die in dem Päckchen zu finden sind, auf das im Markt platzierte Stickerplakat kleben. So entsteht gerade in Zeiten, in denen man sich nicht auf dem Fußballplatz messen kann, ein fairer Wettkampf neben dem Platz. Heute geht es nicht darum, wer das erste Tor erzielt, sondern welcher Verein sein Plakat zuerst vollgeklebt hat. Um die 2200 Vereinsmitglieder sind auf der Suche nach dem eigenen Sticker und dabei Teil einer großen Aktion. Die Sticker-Aktion schafft es, Fußball Lübeck zu vereinen. Hashtag Lübeck klebt.